die sag einmal, hast du mei Medizin gesehen? Was für Medizin? Ja, die gegen den Vorweihnachtsstress. Ich hab nix gesehen. So a große blaue Schachtel muss das sein. Ah, da ist was. Ja, da sind sie ja. Oh, ja. Das sind Lebkuchen. Für die einen sind's Lebkuchen, für die anderen Medizin. Ich hab heuer auch Stress. Verschreibungspflichtig. Ah, sehr witzig. Hey, ich weiß ja überhaupt nicht, was ich meiner Frau heuer zu Weihnachten schenken soll. Oh, hast du schon was? Was? Ich? Wieso soll ich deiner Frau was zu Weihnachten schenken? Also ich find das schon unfair. Warum machst du immer Nikolaus? Warum darf ich den nicht einmal machen? Ja, weil du keinen Sack hast. Ja, da, den hab ich mir extra von der Schneiderin machen lassen. Und den leih ich ganz gewiss nicht her. Brauchst keine Angst haben. Ich klang den Sack schon nicht an. Ja, sag einmal, was tust denn du da? Du wolltest doch Plätzerl backen. Ja, genau. Das wollt ich. Aber meinst du, ich hätt diese vermaledeiten Ausstecher gefunden? Da bin ich irgendwann auf die Idee gekommen, ich könnt doch als Form auch die Kronkorken vom Bier hernehmen. Ja, aber du kannst doch nicht für jedes Platzerl ein halbes Bier saufen. Boah, hast du eine Ahnung noch. Da kriegst du den Teig nimmer außer aus den Kronkorken. Da mittendrin aufhören wollt ich jetzt auch nicht. Ja, mit Dachsen verziert. Was ist denn das? Ja, ja, das ist mein Adventsschwanz. Mei, also du. So, wie schaut's aus, die Herren? Schmeckt's noch was? Ja, ein wenig schon, ein wenig nicht. Ein wenig aber. Wisst's, an was ihr mich grad erinnert? An einen alten Adventskranz. Wie das? Total abbrennt und die Zapfen stehen auch schon nimmer. Was gibt es Schöneres zu Weihnachten als einen richtig Was, was wir schon lange nicht mehr gehabt haben. Fragen wir doch mal unseren Sex. Was machst du persönlich? Hallo, du denkst da allweil nur an eins. Nein, ich mein so eine richtig schöne, knusprige Weihnachtsgans. Aha, wer denkt jetzt da immer grad an eins, ha? Entschuldigung, es ist Weihnachten. Eben, das Fest der Liebe. Weißt was? Machen wir einen Deal. Erst krieg ich meins und dann kriegst du deins. Mit allem? Ganz oder gar nix. Aber gescheite große Knödel möcht ich. Die kannst haben. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.